Hast du deine Zahnbürste? Check. Hast du dein Deo? Check. Hast du deine Gammelhose? Hab ich. Was? Wissen die, dass ich schwarz bin? Sollten sie? Willst du nicht vielleicht? Du weißt schon. Mom und Dad, mein schwarzer Freund kommt dieses Wochenende mit raus. Ich will nur nicht, dass ihr einen Schock kriegt, weil er ein schwarzer Mann ist. So kenne ich dich ja überhaupt nicht, Bro. Familienbesuch und Romreisen. Komm bloß nicht als Spießer zurück, Mann. Du kommst sonst noch mit der Hose über dem Bauchnabel zurück. Sie kommen also aus der Stadt? Ja, nur übers Wochenende. Kann ich bitte Ihren Führerschein sehen? Er ist gar nicht gefahren. Ich will nicht wissen, wer gefahren ist. Ich will seine Papiere sehen. Nennen Sie mich Dean. Umarmen Sie mich, Junge. Also, wie lange läuft das denn schon, diese Sache? Georgina und Walter waren verantwortlich für die Betreuung meiner Eltern. Als sie starben, konnte ich sie einfach nicht gehen lassen. Rauchen Sie vor meiner Tochter? Ich werde aufhören. Sie könnte Ihnen dabei helfen. Wie? Hypnose. Ich komm schon klar. Schaffst du das? So schlimm wird's schon nicht. Hey, hör zu, ich hab recherchiert. Offenbar sind in der Gegend eine ganze Menge Brüder verschwunden. Alles cool. Bro, warum hast du keine Angst davor, Mann? Gut, dass noch ein Bruder hier ist. Chris hat mir erzählt, dass er sich durch meine Anwesenheit hier viel wohler fühlt. Hau ab. Entschuldige, Mann. Logan. Hau ab! Yo! Rose, wir müssen weg. Ist alles okay? Rose, die Schlüssel. Hol sie raus. Ich weiß nicht, wo sie sind. Rose? Versinke im Boden. Warten Sie, warten Sie, warten Sie. Versinke. Verstand sollte man niemals verschwenden. Niemals verschwenden. Wenn zu viele Weiße da sind, werde ich nervös. Nein. Nein. Nein, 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 nein. Verstand sollte man niemals verschwenden. Silbo TV